Partout, on ne parle que d'un sujet, le coronavirus. Mais qu'est-ce que c'est en fait ce coronavirus? Et qu'en est-il des personnes ayant des troubles de la coagulation? Schönen guten Tag, mein Name ist Lukas Graf, ich bin Hämatologe und ich leite das Hämophiliezentrum für Erwachsene am Zentrum für Labormedizin in St. Gallen. Wir befinden uns mitten in der Coronavirus-Pandemie. Glücklicherweise flacht die sogenannte erste Welle in der Schweiz nun deutlich ab. Das Virus ist aber weiterhin unter uns und stellt für uns eine Gefahr dar. Mais commençons par le commencement. Que signifie coronavirus? Wenn wir vom Coronavirus sprechen, dann meinen wir in den jetzigen Tagen das sogenannte SARS-Coronavirus 2 oder abgekürzt SARS-CoV-2. Dieses Virus löst eine Erkrankung aus, die vor allem die Atemwege betrifft. Zunächst mal die oberen Atemwege und in einem späteren Krankheitsverlauf dann oft auch die Lungen. Diese Erkrankung nennen wir Covid-19. Es gibt sehr milde Verläufe, es gibt aber auch seltener sehr, sehr schwere Verläufe, die die Patienten auf die Intensivstation ans Beatmungsgerät bringen. Est-ce que les patients qui ont un trouble de la coagulation ont un risque plus élevé d'être infectés? Bei Patienten mit Blutungsneigung können wir eine klare Antwort geben. Rein aufgrund der Blutungsneigung besteht glücklicherweise kein erhöhtes Risiko für einen schweren Krankheitsverlauf. Wir dürfen aber nicht vergessen, dass viele Patienten mit Blutungsneigung auch Begleiterkrankungen haben. Beispielsweise wissen wir, dass Patienten mit unkontrolliertem Bluthochdruck oder Blutdruck, welcher bereits Endorganschäden verursacht hat, Patienten mit Diabetes, Patienten mit Herz-Kreislauf-Erkrankungen, Patienten mit Erkrankungen der Atemwege oder Patienten mit Immunsuppression ein erhöhtes Risiko für einen schwereren Verlauf von Covid-19 haben. Auch nicht vergessen dürfen ist, dass ältere Menschen, Menschen über 65 Jahren, ein erhöhtes Risiko für einen schweren Verlauf von Covid-19 haben. Certains patients ont malheureusement le HIV ou l'hépatite C comme maladie concomitante. Est-ce que ces personnes ont un risque augmenté pour le coronavirus? Auch hier können wir zum Glück größtenteils Entwarnung geben. Eine Hepatitis C scheint nicht mit einem erhöhten Risiko für einen schweren Verlauf für Covid-19 einherzugehen. Und auch eine gut behandelte HIV-Infektion geht, soweit wir bis jetzt wissen, nicht mit einem erhöhten Risiko einher. Wir müssen uns aber immer bewusst sein, dass wir SARS-CoV-2 und Covid-19 erst seit gut 4 Monaten kennen. Unser Wissen kann sich also verändern und alles, was ich vorhin gesagt habe, ist Stand aktuell Ende April 2020. Est-il nécessaire d'adapter le schéma de traitement? Y a-t-il de plus un risque de ne plus recevoir ces médicaments? Auch hier kann man beruhigen, es gibt keinen Grund, die Prophylaxe irgendwie anzupassen oder zu verändern. Man muss auch keine Angst haben, dass es irgendwelche Probleme gibt mit den Faktorenkonzentraten. Bis jetzt sehen wir, dass die Lieferketten alle funktionieren und dass die Faktorenkonzentrate und andere Medikamente, die zur Behandlung der Blutungsneigung gebraucht werden, in genügender Menge hergestellt werden können und auch gut lieferbar sind. Que faut-il faire si on a de la fièvre ou d'autres symptômes du Covid-19? Wichtig, dass man eine korrekte Diagnose macht. Gemäß den aktuellen Richtlinien des Bundesamtes für Gesundheit in der Schweiz sollen aktuell alle Menschen, welche eine entsprechende Symptomatik haben, auf Covid-19 abgeklärt werden.
Eine entsprechende Symptomatik heißt einer oberen Atemwegserkrankung wie Fieber, Schluckweh, Halsweh, Husten, aber im speziellen Fall auch Geschmacksverlust oder Geruchsverlust. Wenn eines dieser Symptome vorliegt, soll abgeklärt werden. Es soll ein Abstrich gemacht werden, entweder im Rachenraum oder Nasenrachenraum, in welchem dann das Virus nachgewiesen werden kann oder allenfalls auch ausgeschlossen werden kann. Que faut-il faire si le Covid-19 est confirmé? Dann empfiehlt es sich, niederschwellig Kontakt mit dem Hämophiliezentrum aufzunehmen. Es ist vernünftig, in einem solchen Fall beispielsweise die Prophylaxe zu intensivieren. Wir wissen, dass die Erkrankung Husten auslösen kann. Husten beinhaltet immer ein Risiko für Blutungen, natürlich immer in Rücksprache mit dem Hämophiliezentrum. Pour terminer, quels sont les points qui méritent encore d'être mentionnés? Zum Schluss noch ein ganz persönliches Anliegen. Folgen Sie den Vorgaben der Behörden. Halten Sie das Social Distancing ein. Halten Sie die Hygienemaßnahmen ein. Falls Sie Fragen oder Unsicherheiten in Bezug auf Covid-19 und Ihrer Blutungsneigung haben, zögern Sie nicht, Ihr Hämophiliezentrum zu kontaktieren. Wir sind sehr gerne für Sie da. Ich wünsche Ihnen trotz allem eine gute Zeit und bleiben Sie möglichst gesund.